Das hier ist Ameca. Was ihr hier seht, ist aber kein Hollywood-Blockbuster, sondern 27 hochpräzise Motoren, die unter einer Silikonhaut arbeiten. Ameca gilt als fortschrittlichster humanoider Roboter, wenn es um menschliche Gestik geht. Aber er ist mehr als nur ein hübscher Roboter. Er spielt Musik im Duett, er interagiert nahezu in Echtzeit mit seiner Umgebung und er wird bereits heute schon in Seniorenheimen getestet, um die Pflege der Zukunft mitzugestalten. Doch wie genau gelingt es eigentlich, dass eine Maschine so realistische Gesichtszüge formen kann? Welche Firma steckt hinter diesem Meisterwerk der Mimik? Welche Modelle gibt es? Und wie weit ist die Forschung im Jahre 2026 wirklich? Genau das schauen wir uns heute alles an und damit willkommen in der Robosphäre. Jens hier, los geht's! Klären wir zu Beginn aber wieder ein paar Basics zu Ameca, also welche Firma hinter diesem Roboter steckt und wie die Entwicklung verlief. Alles begann hier ganz unten im tiefsten Südwesten Englands in Falmouth, denn dort sitzt die Firma Engineered Arts. Gegründet wurde sie 2004 von Will Jackson mit der Vision, Roboter zu bauen, die Geschichten erzählen, Roboter für die Bühne, für Ausstellungen, für Museen, und genau dafür stellte er sich vor, einen Roboter, der nahezu perfekte Mimik eines Menschen nachahmen kann. Der erste große Wurf gelang ihm ein Jahr später, im Jahre 2005, mit Thespian. Der sah allerdings noch sehr, sehr roboterhaft aus, konnte auch ausschließlich seinen Mund bewegen und hatte viereckige Displayaugen. Aber das war nur der Anfang, denn der nächste Meilenstein war Mesmer, und hier benutzte Engineered Arts sehr detaillierte, realistische 3D-Scans von echten Menschen, um auch deren Haut, Haare, Poren und so weiter nachzubilden, sodass man aus ungefähr 2 Meter Entfernungen schon nahezu kaum einen Unterschied zu einem echten Menschen erkennen konnte. Das Problem hier war aber, dass dieser ganze Prozess natürlich recht aufwendig war, einfach aufgrund von verschiedenen Kopfgrößen, Proportionen und so weiter, weil die ganzen Motoren für die ganze Mimik, Gesichtsmuskulatur, die mussten sehr, sehr individuell angepasst werden, und das war eben sehr aufwendig und damit auch teuer. Auch die ganzen Proportionen, wie jetzt zum Beispiel hier die Wangenknochen, das ist natürlich bei jedem Menschen sehr, sehr individuell, weswegen das bei jedem einzelnen Kopf eine Maßanfertigung war, was eben einfach utopisch aufwendig war und im Nachhinein auch kaum noch wieder etwas angepasst oder verändert werden konnte. Dennoch wurden bereits davon einige individualisierte Versionen geschaffen, so zum Beispiel vom 2011 verstorbenen indischen Guru Sai Baba, der seitdem in einem Museum bestaunt werden kann, wo eben dort der Roboter spricht und mit den Leuten betet. Bei einer anderen Version wurde zu Marketingzwecken für den erfolgreichen chinesischen Fantasy-Film Monster Hunt 2, da wurden die Hauptfigur zusammen mit einem im Film vorkommenden Monsterbaby auf seiner Schulter für das Museum Madame Tussauds in Shanghai erstellt und dort 2018 enthüllt. Dann war da noch Fred, der als Marketingstunt für die zweite Staffel von HBOs Serie Westworld in einem Londoner Pub platziert wurde und dort mit Gästen als fiktiver, realistischer Gesprächspartner agierte. Und auch vom niederländischen Kickboxer Rico Verhoeven wurde zu Werbezwecken ein Mesmer-Modell erstellt, wie hier zu sehen ist. Und auf der Website und dem YouTube-Kanal von Engineered Arts, da sind noch viele weitere Beispiele und Anwendungen zu sehen. Beim Nachfolgemodell und damit aktuellen Modell, da gibt es keine Maßanfertigungen, sondern nur noch 3 verschiedene Standardmodelle. Und das sind eben Ameca, Ami und Azi. Außerdem wurde die ganze Hardware von Grund auf neu entworfen und so konzipiert, dass der Kopf, Torso und die Arme auch eigenständig funktionieren und agieren können. Alle 3 Modelle gibt es jeweils, wie gesagt, als reine Kopfversion. Da sind dann 27 Freiheitsgrade. Als Desktop-Version ohne Arme, dann mit insgesamt 32 Freiheitsgraden, und eine Ganzkörperversion, die gibt es allerdings ausschließlich von Ameca, die ist dann 1,87 Meter groß, wiegt 62 Kilogramm und hat dann insgesamt 61 Freiheitsgrade. Menschen haben übrigens 43 verschiedene Gesichtsmuskeln, um eben alle möglichen verschiedenen Gestiken und Mimiken wie Lachen, traurig sein und zu formen. Ameca, Ami und Azi, die haben nur 27, allerdings lassen sich damit die allermeisten der
benötigten Gestiken, Mimiken formen und jeder weitere Motor, der würde ja mehr Komplexität, Aufwand und damit auch Kosten bedeuten, weswegen man sich hier auf 27 beschränkt hat. Die reinen Kopfversionen der 3 Modelle, die kosten ungefähr so zwischen 25.000 und 50.000 Euro oder Dollar. Die Desktop-Version ohne Arme, die liegt so schon bei 85.000 bis 150.000 und die Ganzkörperversion von Amega, die liegt irgendwas zwischen 250.000 und 500.000 Euro. Eine direkte Preisliste, wo man jetzt die Preise nachlesen kann, die gibt es nicht, da im Prinzip alle Versionen sehr, sehr individuell sind mit welchen Funktionen, Leistungen, Wartungsverträgen und. Weswegen, wie gesagt, Engineered Arts hier keine Preisliste rausgibt, sondern alles sehr, sehr angepasste individuelle Verträge nur sind. Trotz Beinen kann die Ganzkörperversion von Amega übrigens nicht oder noch nicht laufen, da sich Engineered Arts hier wirklich primär einfach auf die Gestik, Mimik und die soziale Interaktion konzentrieren möchte. Bei einem stationären Roboter, da sehen Sie auch mehrere Vorteile gegenüber einem mobilen, der umherlaufen, hinfallen, bei der Bewegung irgendwelche anderen Besucher berühren oder sogar verletzen könnte. Und das macht es einfach nur noch mal um Welten komplizierter und schwieriger. Das ganze Thema um Haftung und Zertifizierung ist also bei einem rein stationären Roboter wesentlich einfacher zu realisieren. Und der letzte Punkt ist, dass auch ein umherlaufender Roboter natürlich für jeden einzelnen Motor und auch das Gleichgewicht halten und so weiter zusätzliche Energie verbraucht. Ausgeschlossen ist es allerdings nicht, dass Amega irgendwann mal auch laufen können wird. Die ganze Interaktion mit Amega, die wirkt auch deshalb so sehr realistisch, weil sie eben nicht wie viele andere Roboter einfach nur ein Gesichtsschild oder starre Augen haben, sondern da sind 2 8-Megapixel-Kameras in quasi beweglichen Augäpfeln verbaut, die sich eben ganz wie bei uns Menschen auch zur Seite bewegen, hoch, runter und so weiter, womit sie quasi den Blick dir folgen kann, obwohl der Kopf in eine ganz andere Richtung eigentlich schaut. Ein nahezu menschenähnlicher Eindruck entsteht aber erst, wenn die Latenz, also die Antwort auf eine gestellte Frage und so weiter, innerhalb von maximal 100 Millisekunden erfolgt, sagt man so. Und die aktuellen Antwortzeiten, die liegen aktuell noch so zwischen 1 und 3 Sekunden, wie man auch hier in diesem Beispiel auf der Bühne erkennen kann. Ja, so can you speak German? Ja, gerne, lieber Andreas. Ich spreche fließend Deutsch. Warum aber dauert es eigentlich so lange und woher weiß der Roboter, wann er welche Gestik und Mimik erzeugen muss? Eine an Amega gestellte Frage, die wird ein beliebiges Large Language Model, meistens aber ChatGPT geschickt und aus der Antwort berechnet das in Amega integrierte Tritium-Betriebssystem eben welche Gestik und Mimik zu dieser Antwort passt oder dazugehört. Wenn jetzt die Antwort quasi ein Witz ist, dann würde Amega dementsprechend halt lächeln oder lachen sogar. Über das Cloud-basierte Tritium-Betriebssystem, da können auch alle möglichen sonstigen Posen, die bis zu 55 gesprochenen Sprachen, Persönlichkeitsprofile und Sensoreinstellungen ganz einfach konfiguriert werden. Durch diese modulare Anbindung von schon bereits existierenden externen Large Language Models, wie eben ChatGPT, kann sich auch hier wieder Engineered Arts wirklich voll auf ihr Kernthema, nämlich diese Mimik und Gestik und die soziale Interaktion beschränken und braucht halt nicht noch eine Eigenentwicklung für die KI zu betreiben. Die Modelle haben übrigens auch keine 360-Grad-Rundumsicht, wie das ja bei anderen Robotermodellen möglich oder realisiert worden ist. Beim Atlas von Boston Dynamics, der hat ja so zum Beispiel in alle 4 Richtungen je 2 Kameras. Und der Digit von Agility Robotics, der hat ja oben auf dem Kopf hat er einen LiDAR-Sensor. Das alles hat der Amega nicht. Wenn man aber beim Ganzkörpermodell im Museum von Nürnberg mal genau hinschaut, dann sieht man links und rechts auf dem Standfuß unten sieht man 2 LiDAR-Sensoren, über die der Sicherheitsbereich rund um Amega realisiert wird, den man dann hier in der Konfigurationseinstellung auch sehen kann. Aber wie steht es um Amega aktuell? Wo wird sie eingesetzt und wie wird es mit ihr weitergehen? Erst vor kurzem hat Amega zusammen mit der Musikerin Caroline Eick ein Duett an einem
Theremin oder Theremin gespielt. Wer genau wie ich vorher nicht wusste oder weiß, was ein Theremin ist, das ist ein berührungsloses elektronisches Musikinstrument, bei dem man die Tonhöhe mit der einen und die Lautstärke mit der anderen Hand berührungslos eben steuert. Nach etlichen Stunden Programmierung, Feinabstimmungen und Fehlversuchen gelang es am Ende, dass beide zusammen ein Musikstück spielten. Ich verlinke dir das Video und die Studie mal unten in der Beschreibung, falls du es dir mal komplett anschauen möchtest. Nicht ganz klar ist mir jedoch, ob Amiga jetzt nach dieser ganzen Lernphase dazu fähig wäre, auch ein komplett neues, beliebiges Musikstück, wie zum Beispiel Alle meine Händchen, zu spielen. Meine Vermutung wäre allerdings ja, denn in der Studie wird auch davon gesprochen, dass es eben kein fest einprogrammierter Ablauf ist, sondern dass Amiga hier Tatsache wirklich richtig Rechenleistung benötigt, um die Handposition auch permanent nachzukorrigieren, um eben die entsprechenden Töne zu erzeugen. Das würde bedeuten, dass Amiga eben durch diese ganzen Videolerndaten abgespeichert hat, zu welchem Ton welche entsprechende Handbewegung am Theremin passt. Und dementsprechend müsste sie eigentlich schon in der Lage sein, neue Musikstücke auch zu spielen. In 3 verschiedenen Seniorenheimen in Niedersachsen, da wurde 2025 die Resonanz von Senioren getestet gegenüber Amiga und das Potenzial allgemein von humanoiden Robotern in der Pflege beim Singen, Vorlesen oder bei Fitnessübungen zu unterstützen. Bei der anschließenden Befragung beschrieben die Senioren die Erfahrung als ungewöhnlich, aber durchaus angenehm und interessant. Sie waren also prinzipiell erstmal offen dafür. Bis Amiga in einem Altenheim aber tatsächlich solche unterstützenden Aufgaben übernehmen können wird, selbstständig, da werden aber noch viele, viele Jahre vergehen, so auch die Forscher, die diese Tests durchgeführt haben. Ich werd jetzt 30, wenn ich 80 bin, würde ich sagen, werden wir das haben. Übrigens, wenn du Amiga selber mal live sehen und mit ihr sprechen möchtest, dann kannst du das im Zukunftsmuseum in Nürnberg tun. Da ist eine Dauerausstellung, wo sie einfach permanent da ist. Und in Bonn, da gibt es auch eine Amiga, die ist aber, glaube ich, nur noch bis Anfang oder Mitte Mai dort verfügbar. Hier mal ein kurzer Ausschnitt aus einem YouTube-Video aus dem Nürnberger Museum. Ich selber konnte leider keine eigenen Videoaufnahmen machen, da mir aus Kapazitätsgründen kein Mitarbeiter zur Verfügung gestellt werden konnte und ich dort eben keine Aufnahmen machen durfte. Für die einen sind Roboter wie Amiga die Lösung für den drohenden Pflegenotstand, für die anderen sind sie eine beängstigende Zukunft und eigentlich nur Sinnbild von Einsamkeit. Daher meine Frage an dich jetzt: Könntest du dir vorstellen, im Alter, im Altenheim oder auch zu Hause von so einem Roboter betreut zu werden, der dir Geschichten vorliest, du dich mit ihm unterhalten kannst, der dir Fitnessübungen vormacht oder mit dir gemeinsam macht? Oder ist es für dich der Gipfel der emotionalen Kälte, weil du ja letztendlich weißt, dass du dann wirklich nur noch mit einer Maschine interagierst? Ich bin gespannt auf eure Meinung. Schreibt es mir unten gerne in die Kommentare, wie ihr das seht. Vergesst auch ein Like nicht und abonniert den Kanal, damit ihr keine weiteren Videos mehr von mir verpasst. Und hier oben geht es zum kompletten Gegenteil von Amiga, nämlich zu Atlas, auch ein humanoider Roboter, der allerdings alles andere als menschlich aussieht. Aber das ist gut so und warum das gut ist, das erkläre ich hier oben, wie gesagt, in diesem Video.